Hi, einen wunderschönen guten Tag, hier Schaubmow von VR. Und das hier ist das, was ich gerade durch die Pico 4 sehe. Das ist der Color Pass-Through, mal bei Tageslicht. Sehr interessant, sieht sehr schön aus. Können wir uns auch in einem späteren Video mal zuwenden. Ich wollte euch das nur mal zeigen, wie ich hier bequem auf der Couch sitze. Und jetzt schalten wir mal um. Ich glaube, zweimal gegen das Headset. Zack, zack. Na komm. Und da sind wir. Ich wollte nämlich euch auch nicht die fantastische neue 5er-Software von Pico zeigen, sondern heute nur auf die Inhalte des Pico Stores eingehen. Ja? Ich dachte, das ist mal interessant. Ich habe schon zu Pico 3 Zeiten ein Video darüber gemacht und da ist einiges dazugekommen. Das können wir uns heute mal angucken. Das ist jetzt der Store und ihr seht schon, der ist auch sehr schön sortiert. Hier kann man sich jetzt alles aussuchen. Wir gucken uns jetzt mal jedes einzelne Spiel an, das hier drin ist. Gnadenlos. So, ich versuche es schnell zu machen, aber versuche zu jedem was zu sagen. Also, Bait ist ein kleines Angelspiel, das habe ich selber nicht gespielt. Cave Digger ist auch ein kleines Casual-Spiel. Oshib ist ein Musikspiel, erstaunlich gut, ist richtig super, ich liebe es. Desem soll super sein, habe ich leider noch nie selber ausprobiert. The Rabbit Hole, kleines Casual-Game, genauso wie Apocalypse Rider. Rico Shooter Neo 2 kann nichts drüber sagen. Art Pulse, so Casual-Kram, genauso wie Pangman. Party Bumper ist auch wieder ein Casual Music Ding. Racket NX ist das fantastischste Spiel der Welt, ja. Ist eine Mischung aus Breakout und Spark. Ist total irrsinnig geil. Hier, The Curious Tales of Stolen Pets ist immerhin von einem großen Publisher, ist sehr niedlich. Dann Endspace darf auf keiner VR-Brille fehlen. Ist aber kein besonders gutes Spiel. Aber Pixel Rip 1995, absoluter Burner. Epic Roller Coaster kann man wahrscheinlich vergessen. Diese ganzen Rollercoaster sind leider so hässlich. Bullet Roulette habe ich sogar auf der PlayStation VR gespielt. Ja, Casual braucht man nicht. Wildteuchsprech sagt mir nichts. Last Labyrinth ist tatsächlich ein größeres Spiel. Das habe ich aber selber nicht gespielt. Dead Horizon Reloaded gibt es hier, habe ich auch nicht gespielt. Voice Room Demo, kann man sich kostenlos ziehen. Aber das gute Crisis Regrade ist ein sehr lustiger, arcadiger Shooter. Raikos Fragments kenne ich auch nicht. Flying Hero VR kenne ich auch nicht, genauso wie Wonderglade. Aber Superhot, Leute, kennen wir natürlich alle. Superhot gibt's schon mal. Das ist doch was Nettes. Funhouse sagt mir nichts. Nature Tracks habe ich schon mal gehört. Dann haben wir hier Chimera Reader. Genieße die einfache was? The Exorcist Legion VR. Crazy Kung Fu. Shooty Skies Overdrive. Ich glaube, das habe ich mal gespielt auf dem PC. Genauso wie Tsuro The Game Bababa habe ich auf der Quest schon mal gespielt. Ist sehr nett auch. Dann Songbeater. Muss man nicht viel drüber reden. Ist auch wieder Rhythmus. Genauso wie X-Fitness. Down Rabbit Hole, auch super nettes kleines Spielchen. Puzzle in einer speziellen Welt ist natürlich an Alice in Wonderland angelegt. Rocket Skater VR kenne ich nicht. Sepp Steiner kenne ich auch nicht. Das ist ganz sicher so ein Multitasking-Koch-Simulationsgeschlinkel. Dead Lab habe ich mal gespielt, braucht man nicht. Ich sage das immer sehr schnell jetzt, ne? Audiotrip, halt Music. Red Matter ist natürlich Irrsinn. Red Matter ist fantastisch und hier wird selbstverständlich auch Red Matter 2 folgen, ja. Crisis Brigade ist aus irgendeinem Grund Crisis Freegate 2, aber hier heißt es Brigade, ich weiß nicht warum. Der zweite Teil von Crisis Freegate, auch supergeiles Spiel und natürlich Contractors. Ich finde, außerhalb der PlayStation VR ist das der beste Shooter. Seit es die Mods gibt, ist das Ding sowas von gigantisch geil geworden. Contractors absolutes Must-Have für VR, Multiplayer, First-Person-Shooter. Touring Cards ist ein Mario Kart-Klon, aber kein besonderer, wie ich finde. 11 Table Tennis ist natürlich das fantastische Tischtennis, auch mit Multiplayer. You Calligrapher kenne ich nicht. Dann haben wir hier nochmal Hitstream Demo, also wieder ein Music irgendwas. Hyperdash kommt gleich nach. Contractors, das ist eher ein Sci-Fi Arena Multiplayer Shooter, aber auch der geilste. Super geiles Ding. Cosmo Dread ist ein fantastisch schönes Roguelike, macht sehr viel Spaß. Quest Warrior kenne ich nicht. Operation Warcade. Naja, es war ein bisschen lustig damals, aber ist nichts Besonderes. Ja, von Ivanowitsch Games, die haben hier auch Touring Cards gemacht. Smash Drums kenne ich auch nicht. Rhythmusspiel Jupiter Great ist selbstverständlich total geil. Große Empfehlung. Skyward Kingdom Brawl ist ein Strategiespiel. Power Beats VR, wieder Musik und Fitness. Multibrush ist die Multiplayer-Version von Tilt Brush. Tilt Brush wurde von Google irgendwann eingestellt, aber den Code haben sie freigegeben. Kann sich jeder selber jetzt ein Brush zusammenbauen. Also insofern ganz schön frech, dass die hier 20 € für haben wollen. Descent Alps kenne ich nicht, sieht nach Ski irgendwas aus. Cloudland 2 habe ich auch schon mal
gesehen, ich glaube auf der Quest, aber nie gespielt. Bartender VR müssen wir nicht drüber reden. Horrorbar VR, genau dasselbe, nur mit Horror. Sam Max The Time, It's Virtual ist halt dieses Adventure, soll aber nicht so gut sein. Swarm ist 'n ganz nettes Action-Game. Operation Serpents kenne ich nicht. Pierhead Arcade 2 Mobile ist die Mobile-Version von so 'ner Minispielsammlung, ist jetzt auch okay. Arizona Sunshine. What? Der Klassiker. Immerhin 40 € hier auch, aber ist 'n Ballertitel. Immer noch empfehlenswert. Gentrix sagt mir nix, aber Prison Boss, das gab's auch auf der PlayStation VR, war allerdings jetzt nicht so dolle. Kubissen soll 'n sehr schönes Puzzle sein. Wind kenne ich auch nur vom Namen her, aber nicht inhaltlich. Clash of the Chefs, schon wieder ein Kochsimulationsding unter Zeitdruck. Zombieland, ist ein sehr schöner Shooter, habe ich mir sagen lassen. Ich habe selber noch nicht gespielt, ob ich es sogar habe. Virtua Fighter Champions, interessant. Hier Dragon Quest Kung Fu, habe ich sogar 'n Video drüber gemacht. Die Quest-Version habe ich gespielt. Hitstream, wieder mal Music Boxen. Ach so, das ist jetzt die Vollversion, das vorhin war 'n Demo. Oh, das ist ja nett. Airy VR, Little Bird Adventure, okay. Hier, Tribe XR, DJ in VR, kann man machen. The Secret of Retropolis und Dance Collider. Name sagt Ragnarok. Mögen super viele Leute, auch 'n Sound Rhythmusspiel. Just Hops ist dieses 'n bisschen hippe Basketballspiel, habe ich auch noch nicht ausprobiert, habe ich aber eigentlich. Polystar VR, aha, sieht aus wie der Kleine Prinz. Indes, absoluter Knaller. Ich glaube, für Indes würde ich jetzt auch noch mal 30 € hinlegen, obwohl ich gar nicht weiß, wann ich diese Pico hier wieder abgeben muss. Das Spiel ist einfach Granate. Ich liebe es. Ein Roguelike mit 'ner absolut gigantischen Game-Mechanik. Boombox, dieses Spiel, erinnert ihr euch? Das war das, was bei der Pimax Crystal oder 12KX vorgestellt wurde, wo sie alle kaputtgelacht haben. Also ein relativ übles, Rhythmusspiel. Hier, A Fisherman's Tale, fantastisches Puzzlespiel, sogar mit deutscher Sprache. Solar Black sagt mir jetzt nichts, sieht aber interessant aus. Zero Caliber kennt jeder, die Reloaded-Version ist halt die Mobile-Version gewesen von der Quest. Puzzling Places auch bekannt, sehr schönes Ding. Sweet Surrender wissen vielleicht die wenigsten, ist aus deutschen Landen und auch 'n sehr, sehr schönes Roguelike. Arcade habe ich noch nicht ausprobieren können, gibt es aber auch für die Quest, habe ich mal gesehen. Paradil kenne ich gar nicht, sieht aber aus nach Musik. 11 Assassins, ich glaube, das habe ich mal auf der PlayStation gespielt, ist dann aber ewig lange her. After the Fall ist natürlich der Nachfolger von Arizona Sunshine und gigantisch. Das spiele ich wirklich viel. Und ich habe auch die Pico-Version, wie ihr seht, netterweise von Vertigo bekommen und auch schon ausprobiert, ja. Das entspricht quasi der Quest-Version. Ist 'n bisschen schärfer, würde ich mal behaupten, aber ansonsten wie die Quest-Version. Gun Club VR ist auch sehr bekannt irgendwie so, man schießt auf Pappscheiben. Ist 'n nettes Spiel. Resist ist auch ganz, ganz cool. Man hangelt sich da wie Spider-Man durch die Stadt und muss 'n bisschen Abenteuer erleben. Battlescare Punk WWF sagt mir gar nichts. Ich glaube, das ist auch 'n Musikspiel. Oh, hier, guck mal, hier, von Calamax, Rainbow Reactor Fusion, yay. Uncharted 2, Hyperdrive, Realms of Eternity und Demeo, also absoluter Knaller. Demeo muss man einfach haben. Schön, dass es das jetzt auch auf Pico gibt. Und Against gibt es auch hier. Was? Ich bin mir nicht mal sicher, ob es davon 'ne Mobile Quest Version gegeben hat. Ist ja interessant. Muss man nachschauen. Ah, das ist von den Leuten, die auch Stride gemacht haben, was natürlich auch hier ist. Und Alteos Beyond Chronos, so 'n Japano-Zeug brauchen wir nicht. V-Speedway kenne ich auch nicht, ist aber kostenlos, kann man mal reingucken. Knockout League habe ich damals auf der PlayStation VR gespielt, ist 'n ganz nettes Boxspiel. Lucknauts ist ein, ziemlich aktueller Hero-Shooter, auch hier bemerkenswert. Eher eine größere Produktion auch, genauso wie Minimoto Racing X, 'n superschönes Spiel. Mit 4 Leuten kann man da Autorennen in so 'ner Matchbox-Perspektive spielen. Man kann aber auch die Perspektive wechseln. Dann hat man so 'ne Art Mario Kart und dann ist da auch noch so 'n kleines Rocket League drin versteckt, sehr schön. Dance Hymn, weiß ich nicht. Tentacula habe ich mir angeguckt, hat mir aber nicht so gefallen, ist aber von 'nem relativ großen Publisher auch. Virtuos ist auch Musik, schönes Ding, habe ich, mit rumgemacht, aber ich glaube kein Video von gemacht. Boxing Many kenne ich nicht. Hier ist so 'n All-in-einem-Sport, das klingt auch ganz interessant, glaube ich, für die Leute, die so Wii-mäßig unterwegs sind. Walkabout Minigolf ist 'ne große Geschichte, sehr schön, spielen sehr viele Leute. Airy Broken Memories, das klingt irgendwie wie 'n anderer Teil von dem anderen Vogelding da oben. Warplanes, lieben 'n paar Leute bei uns im Discord auch. Wands Alliance ist, na ja, die weiterentwickelte Version von 'nem Mobile VR Game. Ist ganz okayisch. Also, in die neue Wands Alliance habe ich noch nicht reingeguckt. Wands damals fand ich so okay.
Shores of Loki kenne ich nicht. Richie's Plank, der Klassiker, braucht jeder, ja, genau wie Cities We Are. Was halt auffällt, hier sind wirklich viele Titel von eher im VR-Bereich großen Publishern, ja. Blade and Sorcery, auch 'ne ganz große Nummer. Green Hell, absolut wirklich bemerkenswertes Survival-Game, eher auch eins von den großen, kostet auch 30 €. Crazy World VR kenne ich nicht, sieht aber crazy aus. Song in the Smoke, genauso wie Green Hell, ein Survival-Titel, der damals auch sehr viele Lorbeeren geerntet hat. Zu Recht, ist 'n sehr schönes Ding. Und hier ist wieder Multiplayer-Shooter Alvo. Also, Alvo startete auf der PlayStation VR. Das gab's dann mittlerweile für die Quest 2. Mittlerweile hat es das Crossplay auf, also, man kann mit Quest 2 und PlayStation VR zusammen und gegeneinander spielen. Wäre schon ulkig, wenn das jetzt hier mit Alvo auf der Pico dann nicht gehen würde, ja? Müssen sich mal die Entwickler fragen. Aber schöner Multiplayer-Shooter, so klassisch, Counter-Strike-mäßig, ne? All-in-One Summer Sports ist das Derivat zu All-in-One Winter offensichtlich, ja? Das kann man machen. Dann Affected Semana, Tokyo Chronos, dann Rec Room, ganz wichtig, ja, Rec Room großartig. Pico Video ist 'ne Videoanschausoftware, nehme ich an. Reflection weiß ich nicht so richtig. Und Immortal Legacy ist tatsächlich 'n Titel, der damals auf der PlayStation VR für sehr viel Furore sorgte. Das war 'n richtig cooles Spiel. Da wäre ich fast mal echt neugierig, wie das auf der Quest aussieht. Quatsch, auf der Pico 4, denn das war ein Spiel, das holte aus der PlayStation VR damals ganz schön was raus. So, hier, American Football interessiert uns alle, glaube ich, nicht. Wheel VR Fishing kennt ihr. Spheres sagt mir nichts. Ultimax ist der neueste Titel von den Leuten, die auch Demio gemacht haben. Der ist auf allen Plattformen kostenlos, so auch hier. Aber die setzen alle ihre Titel mittlerweile um, ja. Interessante Informationen. Dann haben wir hier Les Miles Body Combat. Ich glaube, Sebastian von MRTV steht da drauf wie Hölle. Hier schon wieder Area und irgendwas mit Vögeln. Paperbirds, Hangman at Home und das gute Aspire One VR Operative ist halt so 'n Schleichspiel, auch eins der eher guten. Dann schon wieder das hier, Airy Calm Mind VR mäßig. Und ganz am Ende haben wir hier Doctor Who, The Edge of Time. Immerhin, auch das war, eher einer der größeren PlayStation VR-Titel seiner Zeit. Es läuft also, ne? Läuft, Leute. Und vor allen Dingen, wenn ich mich nicht täusche, habe ich sogar hier schon 'ne Liste gesehen mit Sachen, die demnächst kommen. Neuerscheinungen, also Space Pirate Trainer, das ist ja wirklich ein absoluter Klassiker. Und vor allen Dingen ist das der Titel, der auf der Quest halt auch diesen Location-Based Modus, wo man sich ein 8 mal 8 Quadratmeter großes Feld zeichnen kann und dann rumlaufen kann. Die Pico 4 kann das auch, also das wäre immer interessant, da reinzugucken. Der ist allerdings noch nicht da. Da habe ich vorhin raufgeklickt, da kommt, irgendwie erst mal nur so: ne, ist noch nicht.“ Also, das kostenlos ist irritierend, das ist einfach 'ne Störung im Store. Nock ist auch 'n eher aktueller Titel, habe ich selber nicht ausprobiert. Downscape erscheint diese Woche im Quest Store und dann offensichtlich auch bald hier im Pico Store. Wirklich interessant, ey. Die haben wir schon angeguckt, die Sachen. Gorn kam eben in der Liste noch nicht vor, ist dann etwas, was auch demnächst kommt. Saints and Sinners kommt auch. In ihrer Pico 4 Vorankündigung oder in dem Reveal haben sie ja Saints and Sinners 2 angekündigt. Offensichtlich schafft es auch der ersten Teil auf die Pico. Das ist doch echt mal nett. Und hier, guckt euch das an. Ich dachte sogar 'ne Zeit lang, das ist 'n Oculus-exklusiver Titel. Battle Sisters. Nicht schlecht, nicht schlecht. Also, tatsächlich hier wirklich, wirklich auch die eher größeren Sachen und nicht nur, das ganze Geflausel schafft es auf die Pico und das ist eigentlich 'n ganz guter Trend, ja. Für 'n Quest Store gibt es einfach massiv mehr Sachen, aber da ist wirklich, wirklich auch sehr viel Kleinkram dabei. Das Einzige, was es jetzt hier auf der Pico momentan noch nicht so viel gibt, es gibt auf der Quest irrsinnig viel so kreative Sachen, ja, Gravity Sketch und Programme, die eher zum Konstruieren sind. Dann auch viele Sachen, die so zum Sprechen also Social Kram in VR sind. Hier gibt's jetzt erst mal nur Rec Room. Pico baut ja jetzt auch sein eigenes Social-Ding, so wie Horizon von Quest, ja, das wird aber dauern, bis das kommt. Ich würde mal sagen, für den Einsteiger in VR ist hier eigentlich zu jedem Genre jetzt 'n wirklich guter Titel da. Und seine persönliche Top 20 kann man sich hier echt schnell zusammenstellen. Und die muss man auch erst mal durchgespielt haben, ja? Also, meine Favoriten, wie zum Beispiel After the Fall und In Death Unchained, also meine aktuellen Favoriten. Damals habe ich natürlich auch Superhot gespielt wie 'n Irrer, aber das gibt's ja auch schon seit 3, 4, 5 Jahren. Das ist es. Das ist der Katalog, den man jetzt hier so zur Verfügung hat und, tatsächlich kommen da ununterbrochen neue Titel dazu, ne?
Also Sachen wie Knock und, Sins and Sinners und so, das hatte ich beim letzten Mal durchgucken, und das war vor 'ner Woche oder so, auch noch nicht gesehen. Hier ist Richtung Bewegung am Start. Ist auch 'n No-Brainer für alle Entwickler, die halt für Quest was entwickelt haben. 'Ne Pico-Version zu machen, technisch ist das halt nahezu dasselbe, also dasselbe Tracking, dasselbe Format et cetera, und sie haben noch mal 'n ganzen neuen chinesischen Markt, der ihr Spiel jetzt kaufen könnte, ja? Also, das wird nicht lange dauern, bis hier auch richtig gestapelt die Titel rumliegen. Das war's von mir. Motensen, Mofan VR, das ist die kleine Liste. Sagt mal Bescheid, was ihr noch vermisst, und, dann gucken wir mal regelmäßig in den Store. Dann würde ich aber nur noch das erzählen, was neu ist. Alles klar. Ich freue mich über 'n Däumchen unter diesem Video. Denkt an 'n Kommentar, das ist natürlich, nicht nur für den Algorithmus, sondern ich freue mich auch immer, wenn ihr mir was schreibt. Abonniert den Kanal. Und jetzt bin ich raus. Das war die aktuelle Spiele-Library der Pico 4 und 3 übrigens auch, ja. Ach so, ja, auch noch interessant. Man weiß halt nicht, die ganzen Titel jetzt schon für die Vierer irgendwie optimiert sind oder so. Das bleibt dann leider noch 'n bisschen geheim. Müssen wir auch mal rausfinden. Werde ich rausfinden. Bis Dennsen. Bye-bye.